Der Einsame von Wilhelm Busch. Wer einsam ist, der hat es gut, weil niemand da, der ihm was tut. Ihn stört in seinem Lustrevier kein Mensch, kein Tier und kein Klavier. Und niemand gibt ihm weise Lehren, die gut gemeint und bös zu hören. Der Welt entronnen, geht er still in Filzpantoffeln, wann er will. Sogar im Schlafrock wandelt er bequem den ganzen Tag umher. Er kennt kein weibliches Verbot, drum raucht und dampft er wie ein Schlot. Geschützt vor fremden Speerblicken kann er sich selbst die Hose flicken. Liebt er Musik, soll er verflöten, um angenehm die Zeit zu töten. Und laut und kräftig darf er prusten, und ohne Rücksicht darf er husten. Nur allerhöchstens fragt mal einer: Was? Lebt er noch? Ei, schwere Not, ich dachte längst, er wäre schon tot. Kurz, abgesehen vom Steuerzahlen, kann man das Glück nicht schöner malen. Worauf dann auch der Satz beruht: Wer einsam ist, der hat es gut.